Das ist kein Muss. Alles klar. Also wir sprechen ja über Goethe. Ein Land ist groß, weil die Menschen groß sind. Weil die Menschen also bestimmte Qualitäten haben und dann wird die Atmosphäre so geschafft. Die Menschen arbeiten gut und viel für die Nation und dann die Menschen haben schon das Gefühl, dass das Land wirklich toll ist. Hier wird ganz anders gedacht. Hier machen die Leute viel und ganz anders. Also Goethe war ein Denker. Das haben Sie vielleicht schon geguckt, gecheckt. Er war ein Philosoph, aber nicht nur das. Wir werden von unseren Mitgliedern hören, was eigentlich er gemacht hat, wie lange er also lebte, warum war er Genie, das alles hören wir. Wer beginnt? Wer beginnt bitte? Ich beginne. Sehr schon, ja bitte. Johann Wolfgang Goethe wurde am 28. August 1749 in Frankfurt am Main geboren. Gemeinsam mit seiner jüngeren Schwester Cornelia wuchs er in einem repräsentativen Haus in der Frankfurter Innenstadt auf. Johann Wolfgangs Eltern achteten auf eine gute und vor allem umfassende Ausbildung ihres Sohnes. Nur ein knappes Jahr besuchte er eine öffentliche Schule. Den Rest erledigten der gebildete Vater und ein Schar von teuren Hauslehrern. Der Stundenplan war umfangreich und umfasste neben Latein, Griechisch, Englisch und Französisch auch naturwissenschaftliche Fächer, Zeichnen, Musikunterricht, Fechten und Reiten. Mit 16 sollte der junge Goethe die Universität besuchen. Wäre es nach ihm gegangen, hätte er in Göttingen Geschichte und klassische Physiologie studiert. Doch der Vater war damit gar nicht einverstanden. Er schickte seinen Sohn nach Leipzig zum Jurastudium. Goethe begann auch seine ersten Gedichte zu schreiben, die stark durch Gefühle und Leidenschaft bestimmt waren. Weil er schwer an Tuberkulose erkrankte, musste Goethe 1768 sein Studium in Leipzig abbrechen. In 1770 ist er nach Straßburg gefahren. In der französischen Stadt erlangte er schließlich die Doktorwürde. Im Alter von 22 Jahren ging Goethe 1772 auf Wunsch seines Vaters ans Reichskammergericht nach Wetzlar, wo er seine Juristenkenntnisse vertiefen sollte. Dort lernte er schöne Charlotte Buff kennen, in die er sich verliebte. Doch sein Werben blieb ohne Erfolg. Die junge Dame war bereits vergeben. Seine Liebeskummer brachte Goethe in die Leiden des jungen Sprechers zum Ausdruck. Die Geschichte einer unglücklichen Liebe wurde in 1774 zu einem Publikumserfolg. Im Privatleben schien der vielbeschäftigte Goethe allerdings nach einem Ruhepol zu suchen. Die geeignete Lebensgefährtin glaubte er in Christina Wilpius gefunden zu haben. Die 16 Jahre jüngere Strauß Nissen betascht Goethe aber durch ihr Aussehen und ihr sympathisches Wesen. Schon wenige Tage nach ihrer ersten Begegnung zog sie zu ihm. Ein Jahr später kam 1789 Sohn August zur Welt. Geheiratet haben Goethe und Christina allerdings erst 1806. Den beiden waren nur 10 Ehejahre beschieden. Christina starb im Juni 1860. Goethe selbst starb am 22. März 1832. Bis zum Tod blieb er ein umtriebiger Mensch voller Abenteuerlust und ein ermüdlicher Vielschreiber. Dankeschön, das ist alles von meiner Seite. Sehr schön.
also da haben wir gehört, dass wie Goethe also auch als er jung war, schon mit vielem tätig war. Er hat auch also im Jahr 25 schon etwas geschrieben und wurde auch ein bisschen bekannt von dem ersten Roman. Und dann hat er so viel geschrieben. Und wenn wir also seine Schriften lesen, fühlen wir auch, er gehört zur klassischen also Zeit. Alles wurde als klassisch genannt. Und hohes Niveau war das ja schon. Und man sagt, 10.000 Briefe hat er geschrieben. Aber sie gehören nicht also zu wichtigsten. Es gibt so viel Romane, Epos, Gedichte. Was hat er eigentlich nicht geschrieben? Und Philosoph war er, auch Wissenschaftler. Das ist wirklich großartig. Das könnte man nicht einfach glauben. Also wie kann man also in einem Leben so viel schaffen? Gut, ja. Nächste Person. Wer ist dran? Rajan? Ja, bitte. Rishabh ist da. Ja. Also Muskan hat alles zusammengefasst und uns gesagt, dass was für ein हाँ सर बस 2 मिनट में पहुंच रहा हूँ सर 2-3 मिनट में ही पास में ही आ गया ठीक है ओके हाँ जस्ट कमिंग Der Reichweite und Weltgeltung, die gleich in Deutschland höchsten Philosophen und Komponisten in der literarischen Kultur des deutschsprachigen Raums hatte er eine so dominante Stellung, dass seine Schriften seit dem Ende des 18. Literatur spielt schon in Goethes früher Kindheit eine prägende Rolle. Im Elternhaus gab es eine umfangreiche Bibliothek und es wurde viel gelesen. Für die Kinder gab es gute Nachtgeschichten und schon bald begann der kleine Goethe selbst zu fabulieren und Geschichten zu erfinden. Im Alter von 4 Jahren studierte er kleine Theaterstücke ein, die er als Puppenspiel aufführte. Vater von Goethe heißt Johann Caspar Goethe und Mutter heißt Katharina Elisabeth Textor. Goethe war das älteste von 7 Kindern, obwohl nur ein anderes bis ins Erwachsenenalter überlebte. Seine Schwester Cornelia. In 1765 verließ Goethe sein Zuhause, um in Leipzig Jura zu studieren. Goethe rächte sich, indem er seine ersten Schreibstücke begann. Die Mitschuldigen, eine Volkskomödie, die das Bedauern einer Frau nach einem Jahr Ehe mit dem falschen Mann zeigte. Sein emotionaler Zustand wurde hektisch und sein Gesundheitszustand gab nach. Er hatte möglicherweise einen Tuberkuloseanfall und im September 1768 kehrte er ohne Abschluss nach Frankfurt zurück. Von April 1770 bis August 1771 promovierte Goethe in Straßburg. Im Frühjahr 1772 sammelte Goethe während der Arbeit am obersten Gerichtshof des Heiligen Römischen Reiches in Wetzlar. Er verliebte sich, obwohl diesmal seit der Frau keine Heiratsgefahr bestand. Charlotte Buff war bereits verlobt. Nach einem emotional quälenden Sommer, der größtenteils mit ihr und ihrem Verlobten verbracht wurde, riss
sich Goethe im September los und kehrte nach Frankfurt zurück. Und im Wetzlar hat auch mit Christiane Philippius ihr heiratet und sie hatte einen Sohn geboren für Goethe und sie hat auch gestorben, sie ist auch gestorben und nach 16 Jahren war Goethe auch im Tod geblieben und wird mit Schiller nach der Tod seiner Frau war mit Schiller befreundet und hat auch mit ihm einige Romane und einige Stücke geschrieben und das war sehr gute Freundschaft und beide haben zusammen nach dem Tod beigesetzt. Ja, danke, das ist alles von meiner Seite. Sehr schön. Ja, sehr toll. Also das ist wirklich fantastisch. Manche Menschen bekommen alles im Leben. Sie sind reich, sie sind intelligent, sie werden ja bekannt. Alles bekommen sie im Leben. Und hat auch zum Beispiel Goethe lange gelebt. Vielleicht mehr als 80 Jahre, oder? Aber wir können nicht sagen, dass einfach glücklich war. Hat vielleicht schon viele Mühe gegeben und dann hat das alles erreicht. Shuminda, hallo, du hast ja auch Literatur studiert. Bitte, wir wollen dich hören. Ich würde mal sagen, also wie du schon gesagt hast, dass Goethe einfach viel Glück hat. Aber Goethe war nicht Goethe, als gelebt hatte. Goethe wird einfach Goethe geworden nach seinem Tod. Also er war nicht so bekannt. Und das ist auch normalerweise mit den üblichen Menschen auch, dass sie werden bekannt nur erst nach dem ihren Tod. Und über Goethe würde ich mal sagen, das habe ich in der ersten Semester gelesen und mir gefällt also diese Freundschaft zwischen Goethe und Schiller. Das ist meine Lieblings Sache über Goethe und also sie beiden haben miteinander in Weimar getroffen. Es gab eine Naturforschenden-Gesellschaft damals und sie haben dieses Gespräch über Urpflanzen. Ne? Und das war die Zeit, wenn die beiden, also beide Autoren miteinander getroffen haben. Und Schiller wusste schon, dass Goethe einfach ihn seit langem treffen wollte, aber er hat nie diese Gelegenheit bekommen. Und durch diese Gesellschaft, er hat diese Chance bekommen. Und also Goethe und Schiller, sie waren völlig unterschiedlichen Charakter. Also dies trifft sowohl auf ihre Persönlichkeiten als auch auf ihre literarischen Werke zu. So, also der Goethe, Schiller war auf der Meinung, dass Goethe nicht so reifer, also und er ist sehr naiv. Also Goethe war der einige Autor, der noch in der Zeit, wenn er so viel Störungen in der Gesellschaft gibt und er wollte einfach, also er hat bis
vorher diese Zeit hat versucht immer also mit der Natur in Einklang zu sein. Und Schiller hat das als gesehen, dass einfach diese Begrifflichkeit sentimentalische Dichter, hat dagegen durch Kultur und Zivilisation dieser ursprüngliche Naturnähe verloren. Und das hat auch in selber Schiller, das hat auch in selber eingesehen. Und deswegen, also obwohl Schiller nicht wie Goethe so berühmt war, aber philosophisch und seine Werke, die er verfasst hat, waren also reifer als Goethe damals. Genau. Und es gab vielleicht vieles Unterschiedliches, ja, in Goethe und Schiller. Schiller war sehr arm und dann hat er also echte Probleme gesehen im Leben und dann hat er für Publikum geschrieben oder Bürger, ja, ihre Probleme hat er ja bekannt gemacht und dann, aber Goethe, also war ganz anders. Er war so reich und dann nie hatte er vielleicht solche Probleme und dann denkst du nicht, dass es gibt also vieles unterschiedlich und deshalb wurde er auch nicht so bekannt. Ich würde mal sagen, also der tiefe Kenntnisse habe ich nicht über das, aber schon, also Goethe hat sozusagen einen Break auch bekommen, als er einfach der Herzog Karl August in Weimar besucht hatte. Und wissen Sie, also vorher Johann Wolfgang von Goethe, also von ist es immer in den Namen, also in der ehemaligen Zeit geschrieben wurde, von den Eliteklasse, die man einfach die bürgerliche Klasse, obrige Schicht gehört. Und da, also diese Form existiert nicht vorher, aber später, als er diesen Kontakt mit dem Herzog verknüpft hat und er hat einen guten Ruf in der Gesellschaft und dann hat er dieses Form in seinen Namen gehabt. Genau, ja. Aber bei uns vielleicht könnte man Goethe nicht als Held, also wenn es also um Affäre geht, er hatte so viele Affären im Leben, also ich bin nicht neidisch und habe nicht da etwas dagegen, aber dann, ja, aber dann... Ja, so viele Frauen hat er ja schon und er hat immer etwas über irgendeine Frau geschrieben. Genau. Also das, ja. Und man sagt, dass wenn man romantisch ist, dann könnte man vielleicht ja besser schreiben und Goethe ist vielleicht der Beweis. Ja? In Deutschland vielleicht wird das nicht so negativ gesehen. Das ist ja akzeptiert von der Gesellschaft und ich weiß nicht, ja. Okay, Professor Murthy ist auch bei uns, also wir sind so glücklich. Ja, vielen lieben Dank, Herr. Wir wollen auch Sie hören. Bitte. Guten Morgen alle. Und ich fasse mich ganz kurz jetzt. Ein paar Sachen, ich bin gerade gekommen. Das kleine Wort von bedeutet, dass Goethe aus einer adligen Familie stammte. Nur die Adligen dürften dieses Wörtchen vor den Namen tragen. Von. Also als ich das vor etwa 40 Jahren erfahren habe ich auch meinen Namen im Unterricht, also im Deutschunterricht als Lernender, meinen Namen geändert. Und ich habe mich als Herr von Murthy benannt oder umbenannt. Von bedeutet, ich stamme aus einer adligen Familie. Aha. Adlig? Ja, eine Noble Family, also Kingly Family, Royal Family. Nur die dürften das solche vor dem Namen tragen. Erstens und zweitens, Goethe bekam seine erste Anerkennung schon mit 24 Jahren.
Er hat das Drama Götz von Berlichingen geschrieben und kurz danach, also ein Jahr später, 1773, ist Götz von Berlichingen erschienen. Und das nächste Jahr kam der berühmte Briefroman Die Leiden des jungen Werthers. Das hat sogar europäischen Erfolg gehabt. Und er war erst 25 Jahre, also er war schon bekannt mit 25, also nicht nach dem Tod oder kurz vor dem Tod. Inzwischen ist er auch, also da gab es diese literarische Epoche Sturm und Drang. Und Sturm und Drang ist eine eponymische Epoche und basiert sich auf dem Namen eines Dramen von Friedrich Klinger, Sturm und Drang. Und das ist eine literarische Bewegung gegen die Regierung oder die Herrschenden damals. Und Goethe als Intellektueller und Schiller auch. Schiller stammte aus einer ganz einfachen Familie. Also der war kein Reicher. Goethe war dagegen ein Adliger. Ja, sehr reich und der hat alles. Der hat nicht viel Mühe gegeben zu arbeiten. Auch wenn er nicht gearbeitet hat, hatte er dann viel Geld. Das war kein Problem. Und vieles, was er geschrieben hat, ist ihm auch, also aus persönlichen Erfahrung hat er das alles geschrieben. Zu der gleichen Zeit, zum Beispiel während dieses Sturm und Drang, Schiller hat auch Erfolg gehabt. 1959 ist er geboren. 10 Jahre jünger als Goethe. Und er ist auch 1805 gestorben. Goethe ist 1749 geboren und 1832 gestorben. 3 literarischen Epochen hat er also überlebt. Sturm und Drang, Klassik und Romantik, Goethe. Und Schiller starb 1805, also 2 literarische Epochen, Sturm und Drang und dann auch Klassik. Diese Freundschaft, diese enge Freundschaft zwischen Goethe und Schiller begann etwa ab 1790 und dauerte bis zum Schillers Tod 1805. Etwa 15 Jahre waren sie sehr eng befreundet. Diese 15 Jahre heißen auch Balladenjahre, denn die beiden haben viele Balladen geschrieben. Warum Balladen? Goethe hat damit angefangen. Er ist gerade zu der Zeit von Italien zurückgekommen, Italien und Griechenland, und er fand diese Antiken sehr, sehr faszinierend. Diese alte griechische und italienische Skulpturen, die Literatur und alles, das war ganz harmonisch für ihn. Und er hat auch Harmonie in der Natur entdeckt und da sagte er, oder meinte er, diese Harmonie müssen wir auch in der Literatur erzielen. Und wie kann man das machen? Also durch Balladen. Und warum ist die Ballade so harmonisch? Ganz einfach. Eine Ballade umfasst ein Drama, ein Prosa und Lyrik. Eine Ballade ist wie ein Lyrik, das ist wie ein Gedicht. Das hat eine Geschichte, also das ist dann sogar wie Prosa. Und eine Ballade enthält auch Gespräche, also Drama. Alle diese 3 Elemente zusammen bilden Literatur. Das ist Harmonie. Schiller hat auch zu der Zeit Balladen geschrieben und Goethe meinte immer, Schiller sei ein besserer Balladier als Goethe selbst. Beide haben wunderschöne Balladen geschrieben. Es gibt leider keine Zeit, die alle hier, dass ich hier alles vorlese. Ihr könnt dann das mal im Internet suchen oder zu Hause lesen. Einige würde ich euch allen empfehlen. Erlkönig von Goethe. Willkommen und Abschied auch, also Erlkönig und dann, das ist das Einfachste von Goethe. Und dann von Schiller eine Menge. Zum Beispiel die Bürgschaft. Das ist außerordentlich. 22 Strophen fahren durch die ganze Ballade hindurch. Ja, die
geschafft. Und es gibt viele. Und noch was Interessantes, die beiden haben einander ihre Werke oder ihre Schriften geschickt. Was Goethe geschrieben hat, hat er an Schiller geschickt und umgekehrt. Und die beiden haben gegeneinander Kritik ausgeübt. Und diese Briefe zwischen Schiller und Goethe sind auch Teil der Literatur heute. Diese Briefe sind auch ein literarisches Werk. Ich habe das Buch irgendwo bei mir unten in meiner persönlichen Bibliothek. Es gibt auch ein anderes Buch von einem Ackermann, ein sehr, sehr berühmter Biograf. Der hat eine Biografie über Goethe geschrieben und das heißt Gespräche mit Goethe. Vielleicht ist das im Internet vorhanden, aber das habe ich bei mir auch. Sehr, sehr interessant, das mal zu lesen. Und zum Beispiel, also diese Ballade von Goethe, Erlkönig, er saß in einem kleinen Lokal, als er ein Vater, also mit dem Sohn sah, der ganz schnell vorbeigeritten ist. Er fragte den Wirt, also worum geht es hier, warum hat dieser Mann so viel Leid, also der Wirt erklärte, das ist sein Vater, der Sohn ist krank, der ist zu dem Arzt gekommen und jetzt reitet er nach Hause. Und Goethe ist sofort etwas eingefallen und er hat das Gedicht Erlkönig geschrieben. Eigentlich basierte das Gedicht auch auf Herders Gedicht Erlkönig Töchter. Das ist auch sehr interessant. Sehr, sehr interessant. Und dann noch ein Beispiel. Sein Gedicht Willkommen und Abschied. Das ist auch aus persönlichen Erlebnissen. Interessant ist auch, Goethe hat 17 Liebeserfahrungen gehabt. Okay? Und wenn man das so ein bisschen mit Humor sieht, jedes Mal, als er sich verliebt hat, hat er ein Gedicht geschrieben. Also 17 Gedichte. Jedes Mal, als er also das Mädchen liebte, ein Gedicht mindestens. Also noch 17 Gedichte. Jedes Mal, er das Mädchen verlassen hat, noch ein Gedicht. Also noch 17. Also 3 mal 17, 51 Gedichte haben wir schon da. Und wenn Goethe, das man mit K2 oder Konjunktur 2 so gebildet, falls Goethe in Indien geboren worden wäre, hätte sein Vater ihm gesagt, was machst du denn dann? Gedicht schreiben? Geh mal auf die Felder. Und damit haben wir unser Syllabus umso weniger gehabt. Ja, aber auf der ernsthaften Seite, der war ein Genie. Der war ein Dichter, nicht nur ein Dichter, der war auch ein Wissenschaftler. Und ich habe auch seine wissenschaftlichen Werke gelesen. Der war fast alles. Ein Minister und was kann man sagen? Als Wissenschaftler hat er sich gegen Newtons Theorie des Lichts geäußert. Und das stimmt. Ich habe auch einen Vortrag darüber gehalten im Goethe-Zentrum vor vielen Jahren in Hyderabad. Newton hat diese Theorie von Licht geäußert. Also Licht hat 7 Farben und zusammen sehen wir diese weiße Farbe und so weiter und so weiter. Aber Goethe sagte, und das ist auch richtig, Licht
ist künstlich und Dunkelheit ist die Realität. Das ist natürlich. Ein Zimmer ist immer dunkel, bis wir hineingehen und das Licht einschalten. Der Tag ist immer dunkel, wenn die Sonne nicht da ist. Die Sonne macht uns alles hell. Ohne die Sonne ist alles dunkel. Man spricht von Black Holes. Der Raum ist dunkel. Es gibt kein Licht da. Also Goethe hat recht. Der hat das richtig geäußert. Aber das ist in Europa gar nicht akzeptiert worden. Der war auch ein Geologe. Er hat auch über die Steine und die Geschichte von der Erde geschrieben. Also fast alles. Fast alles. Das Wort Multitasking passt ihm sehr gut. Sehr, sehr gut. Es gibt ein sehr berühmtes Denkmal in Weimar. Dave weiß das auch, von Goethe und Schiller, vor dem Theater. Ich habe ein Foto von dir da gesehen, ne, Dave? Ja, Hast du in Weimar? ja, genau. Ja, ich wollte einfach also ein Foto von dieser beiden Großen ja machen. Und dann habe ich es ja auch gemacht. Ja, ich habe auch ein Foto von diesen beiden großen Persönlichkeiten von Deutschland. Also wer jetzt Goethe, also Deutsch lernt, muss mit dem Namen Goethe bekannt sein. Das ist wie man sagt, ohne Shakespeare gibt es kein Englisch oder ohne Kalidas gibt es kein Sanskrit. Also wenn man Hindi zur Literatur liest, da muss man irgendwann mal von Premchand hören. Also die sind die Klassiker. So, jetzt weiter mit euren Gedanken. Ja, schon, wirklich, das ist ja total wunderbar. Vielen Dank, Sir. Ja, und ich war eigentlich, ehrlich gesagt, so beeindruckt, dass ich habe also extra für Weimar das geplant. Ich wollte das sehen eigentlich, wo er ganze Zeit, also lange Zeit gewohnt und dann, wie sieht das alles so aus? Und Sie haben ja richtig gesagt, er war Multitasker. Er hat also, und Sie haben gesagt, circa 17 diese Affäre, oh mein Gott, bei uns könnte man vielleicht ein oder zwei auch nicht richtig also schaffen können. Und Sie haben auch erwähnt, dass er hat, also das heißt, er hat 17 Mal etwas gefunden. Und alles zu seiner Zeit. Alles zu seiner Zeit. Und wenn wir Das solche... behaupte ich auch. Ja. Ja, genau, Dave. Das behaupte ich auch heute. Ich schreibe auch sehr gern. Haben Sie auch Ich jetzt hätte eine auch Affäre? Ich hätte auch so viele Geschichten geschrieben. Aha. Kein Problem. Also in diesem Alter haben Sie auch Affäre oder sowas? Moment mal. Entschuldigung. Ich habe nur eine Frau. Also ich kann nur 3 Gedichte schreiben, das ist alles. Okay, alles klar. Sie sind ja toll. Wenn ich mehrere solche Kontakte gehabt hätte ich auch so viel geschrieben. Ja, das kann ich ja. Okay. Genau. Und er hat, wenn wir also seine Arbeit, diese Werke ein bisschen lesen, zum Beispiel gefunden und alles zu seiner Zeit, sowas, wenn wir lesen, dann haben wir das Gefühl, dass er war nie vielleicht enttäuscht oder er war geduldig und zufrieden mit dem, was er schon hatte. Das sagt auch vieles. Also normalerweise kann man vielleicht nicht so vage halten, wenn er so mit so vielem beschäftigt. Ja, okay. Wer ist jetzt dran, bitte? Also, hallo. Ja, Anil, bitte schon. Hallo, Sir. Zuerst ich möchte hier kurz sagen, dass warum erstaunt man mit dem Goethes Affäre, wenn wir schon wissen, dass wir
hatten so viele in der Königin, die für sich mehr als hunderte Frauen hatten. Meine erste Frage ist da. So, warum erstaunt man mit Goethes 17 Affäre? Meine zweite Frage ist da, das Bürgschaft und die Frauensituation. Was denkt man, dass die Frauensituation ist ganz anders als haben Sie meine Fragen verstanden oder muss ich wiederholen? Ja, wir versuchen schon. Also vielleicht hast du gesagt, dass in der Geschichte haben wir schon gesehen, dass viele Könige hatten auch so viele Affäre. Ja, das glauben wir schon, aber dann wir erstaunen hier, wenn Goethe so viele Affäre hatte. Meinen Sie so? Ja, das meine ich auch. Und ich möchte auch hier sagen, dass wie Herr Muti, Doktor, hat hier auch uns so viel erzählt über Goethe. So wie Schiller hat über Bürgschaft so viel geschrieben und und Goethe hatte wie Multitasker Herr Muti über ihn ermittelt. So meine Frage ist, dass Goethe hatte viel über Frauen geschrieben und Schiller hatte über Bürgschaft geschrieben. So warum immer, als ich auch ein Student war, so damals hat dem Unterricht über dieses Thema viele Diskussionen. Und ich muss jetzt verstehen, dass warum denkt man, dass Schiller ist der Beste oder Goethe ist der Beste? Warum akzeptieren wir nicht, dass okay, beide haben Busenfreunde und beide haben ihre bestimmte Area. Hallo? Ja, bitte. Hallo? Ja, wir hören schon. So, hier, so hier meine Frage ist, dass warum vergleichen die Leute immer Goethe und Schiller? Warum sie akzeptieren nicht, wie der Schiller war und wie war die Situation von beiden? Warum akzeptieren wir nicht? Warum möchten wir oder denken wir, dass das ist der beste Methode, etwas lernen über Goethe und Schiller? Oder warum man Leute denken, dass okay, Goethe war sehr große Philosoph, weil er, wie Sie schon gerade gesagt haben, dass ich akzeptiere, dass beide haben ihre bestimmte Rolle. Beide sind in der deutschen Literatur. Ja, ich habe dich verstanden. Also wir haben über den Freundschaftsbund zwischen Goethe und Schiller gesprochen und die beide Zeitgenossen waren. Also wir haben nur das gesagt, was Schiller von Goethe rezipiert hat. Also das ist nicht unsere Meinung, sondern Schiller hat das gesagt, dass Goethe ein bisschen naiv ist. Und natürlich, also nicht nur naiv. Ich habe eigentlich, ehrlich gesagt, nicht viel gelesen. Aber trotzdem, was ich gelesen habe, dann hatte ich auch das Gefühl, dass nicht nur naiv, er war auch ein bisschen egoistisch, vielleicht. Also das wäre zu viel, wenn ich sage. Aber dann, vielleicht war er auch ein bisschen, ja. Ich wollte sagen, dass in dieser Zeit war alles anders und auch es war vielleicht, es ist nicht möglich, es zu verstehen, dass warum Goethe hat etwas getan,
wie ihre Situation war. Wir können das uns nicht verstehen und nicht vorstellen. Und es war dass sie hat mehrere Jahre, aber es war auch die Situation dieser Zeit. Und wir sollen jetzt verstehen, dass jede Person hat ihre eigenes Leben. Und vielleicht sind die Dichter haben eine andere Gedanken, das könnten wir nicht mit uns vergleichen. Die Königin hat auch etwas anderes und wir können nicht die beide Situationen ausgleichen. In dieser Zeit vielleicht wären nicht die Gesetze wie heute. Und auch die Personen wären noch nicht wie heute. Und jetzt können wir verstehen, dass in heutiger Zeit haben wir auch solche Leute und sie haben auch so viele Erfahrungen und sie haben auch ihre eigene Trennung. Das können wir nur mit diesen Leuten vergleichen. Wir können nicht, alle Efforts sind nicht gleich. Und wir können nicht alles mit anders vergleichen. Das ist meine Meinung. Jyote war eine persönliche in ihrem eigenen Recht und hat etwas getan, was wir von ihm lernen können, sollen wir lernen. Was wir können nicht, worüber können wir nicht uns steuern, können wir weglassen. Das ist unsere Wahl. Danke. Genau, Dankeschön. Vielen lieben Dank. Okay, und Goethe war aus einer wohlhabenden Familie und deshalb vielleicht war nicht Rebellion. Ja, das könnte auch sein. Also wenn man Problem hat, also die erste Problem hat und dann reagiert man vielleicht dem gemäß. Aber er war zufrieden, was er hatte und dann hat er auch über Harmonie gesprochen. Das, könnte vielleicht auch der Grund sein. Nein, Herr, ich meine, dass einige Personen sind verschieden. Sie können nicht mit der Gesellschaft sich bleiben. Und zum Beispiel Einstein war da und auch Stephen Hawking. Sie haben nicht die Regeln von Gesellschaft, sie haben nicht die Regeln von Gesellschaft gefolgt. Und solche Personen haben einen verschiedenen Gehirn und verschiedenen Gedanken. Das können wir nicht verstehen, weil sie haben etwas Besonderes, das wir haben nicht. Und deswegen können wir uns nicht mit diesen Personen vergleichen. Ja, Stephen Hawking ist da, Einstein war da und auch viele Nobelgewinner sind da. Sie haben nicht die beste Leben geführt, aber sie haben ihre eigenen Gedanken und sie haben ihre eigenen Interessen, die sie folgen. Genau. Und Goethe hatte auch 5 Kinder. Ja, 17 Affäre hatte er und dann hat vielleicht Leben lang gedauert, aber 5 Kinder hatte er auch. Aber 4 dann wurden vielleicht jung, also gestorben. Ein überlebte, Julius August. Ich weiß nicht viel über ihn, aber ja. Hallo. Ja, Shubham, bitte schon. Ja, wir wussten das schon, aber wir wissen das schon, dass Goethe ist der berühmte Dichter Deutschlands und er ist Vater von Literatur Deutschlands. Und eine Gedichte hat er geschrieben. In diesem Gedicht er erzählt eine kleine Situation und die Situation war ganz einfach, aber er erzählt durch diese Situation, wie er seine erste Liebe gefunden hat.
Naturalist, den Namen von diesem Gedicht ist gefunden. Eine kleine Situation wollte er nur erklären. Er ging in Wald nur für Spazieren und dort fand er ein kleines Blümchen. Und er wollte auf dem ersten Blick, das schon gefallen hat, und er wollte es pflücken und mitnehmen. Aber dann kam ihm eine Idee, dass er grub dem Glanz der Pflanzen mit Würzen aus und pflanzte das Blümchen wieder in seinem Garten. Eine kleine Situation war das, aber er erzählte diese Situation, vergleicht diese Situation, wie er seine erste Liebe gefunden hat. Seine Frau heißt Christiane und er dachte, dass seine Frau ist eine Blümchen von Gottes Garten und er wollte auf dem ersten Blick in diesem Garten sie in Liebe gefallen hat und er wollte sie genießen und er wollte das schöne Märchen genießen, aber er hatte eine Idee, dass er brachte das Märchen in seinem Haus und heiratet mit ihr und bekamen 5 Kinder. Wie eine kleine Situation, aber sehr tolle Idee und Gedichte. Er hat schon geschrieben über das. Aha, okay. Danke schon. Er hat auch gerne darüber Das gesprochen. stimmt, Ja, bitte? was das Vorgänger erzählt hat. Aber das Gedicht gefunden sollte man im Zusammenhang mit dem anderen Gedicht Heidenröslein lesen. Heidenröslein, das Gedicht wurde also 1770 geschrieben, also das ist dann in 1770 entstanden. Und das beginnt, also hier geht es um einen kleinen Knabe, der ein Röslein pflückt. Und das Röslein, eine Rose hat immer Dornen, das weiß alle. Also, wenn man eine Rose pflückt, da besteht die Gefahr, dass man von dem Dorn auch gestochen wurde oder wird. Also, eigentlich, hier geht es sinnbildlich in diesem Gedicht Heidenröslein, es geht sinnbildlich um einen Jüngling, der hat eine nicht erwiderte Liebe zu einem Mädchen. Und das ist auch ein bisschen autobiografisch zu Goethe. Der hat sich in ein Mädchen verliebt, Christiane Vulpius, und hat er dann verlassen. Und etwa nach 25 Jahren später hat er dieses Mädchen wieder gefunden und geheiratet. Also damals hat er diese Rose gepflückt, aber nach 25 Jahren hat er diese Pflanze mit sich nach Hause gebracht. Also das ist dann ein bisschen autobiografisch. Dieses Mädchen heißt Christiane Vulpius. Das ist auch so mit Willkommenen-Abschied. Er hat sich in die Tochter eines Fahrers verliebt. Und jede Nacht ist er nach wie heißt es dort? Sesenheim. Jede Nacht ist er von Frankfurt nach Sesenheim geritten. Das ist etwa 40 Kilometer entfernt heute. Und damals gab es keine Straßen. Und jede Nacht hat er bei dieser Tochter verbracht. Und da entstanden diese Gedichtreihe Sesenheimer Gedichte. Aber am Ende hat er das Mädchen einfach ins Stich gelassen. Und daraus entstand dieses Gedicht Willkommen und Abschied. Da muss man die 3. und die 4. Strophe, auf diesen Strophen muss man
Acht geben. Willkommen und Abschied heißt das Gedicht. Also jemand, der sich für Literatur interessiert, muss dieses Gedicht lesen. Übrigens ist hier jemand oder ist deutsche Literatur euch allen bekannt? Wie viele von euch haben Werke von Goethe oder Schiller oder egal welche deutsche Autoren gelesen? Gibt es hier jemanden? Ja, so ich habe Goethe, also diese 4 Werke gelesen, gefunden, Prometheus, der Gott und Bayadere und Faust, der erste Teil der Tragödie. Ja, Faust interpretiert man auch heute noch. Das ist noch nicht zu Ende. Das ist ein sehr, das interpretiert man auch heute noch. Ja, und so, ich habe eine Frage. Kannten diese Goethe und Immanuel Kant einander damals? Persönlich nein, aber durch Briefe ja schon. Vielleicht haben Sie einmal getroffen. Das habe ich nicht mehr im Kopf. Ich habe das vor vielen Jahren gelesen. Okay. Aber was Sie geschrieben haben, ist dann allen bekannt. Okay, weil ich habe immer so das Gefühl, als ich Faust gelesen habe, dass das ist wie ähnlich der Begriff Denke an sich, obwohl ich nicht eine so gute Verständnis über diesen Begriff habe, aber wie mein Geist mir erlaubt hat, das zu verstehen, das habe ich so verstanden, dass es die endgültige Realität eines Denkens oder die man einfach nicht erfassen kann, weil unser Geist sehr beschränkt ist. So, was der Charakterisierung in Faust existiert, das ist auch das Gleiche. So, ich habe immer diesen Konflikt. Weiß ich nicht, ob das eigentlich eine Realität ist oder also mein Kopf, also mein Gehirn versucht eine Verbindung zwischen diesen Sachen zu versucht, das eine Beziehung zwischen diesen 2 Begriffen zu finden. Also weiß ich nicht, aber ist es so, dass der Charakter von Faust ist wie ähnlich Dinge an sich, sowas? Oder das ist vielleicht meine Interpretation, aber... Zumindest das ist deine Interpretation, das akzeptiere ich. Das dauert vielleicht mehr als ein paar Stunden oder ein paar Tage, Faust zu diskutieren. Das ist ein ganzes Thema, ein selbstständiges Thema ist das. Okay. Vielleicht später können wir irgendwann mal diskutieren. Ja. Aber wenn man das also so zusammenfasst, das Vorspiel ist sehr, sehr wichtig. Da ist der Teufel, der Professor, und dann diese Dame. Und dann kommt dieser Teufelspakt, dieses Teufelsabkommen. Sobald der Professor sagt, oder ja, bleiben wir beim Präsens, sagt, er sagt zu der Zeit, verweile doch, du bist so schön. Ja. Kommt der Teufel und nimmt seine Seele weg. Da der Professor sich für nichts interessiert, außer Studium, kommt dieser Satz nicht in seinem Kopf. Als er sich verliebte, will er, dass die Zeit irgendwie stehen bleibt. Wenn es Liebe gibt und man sich verliebt, da will man den Moment genießen. Und man will, dass der Moment eine Stunde wird, dass der Moment einen Tag wird, dass der Moment ein Jahr wird, das Moment ein lebenslang als Moment bleibt. Also ein Liebhabender will nicht, dass der Moment vorbeigeht. Viele von euch hier sind Hindi-Sprecher und ich hoffe, hören auch Lieder. Es gibt ein sehr altes Lied und sehr bekannt auch aus einem Raj Kapoor-Film, Dam Bhar ke liye, tu jo muh fere o chanda,
मैं उनसे प्यार कर लूंगी दम भर के लिए. Was ist दम? Ein Atemzug lang. Und was bedeutet das hier? दम भर के लिए उधर जो तू मुंह फेरे मैं उनसे प्यार कर लूंगी, बातें 1000 कर लूंगी. दम भर में 1000 बातें. Also das ist Liebe. Also Faust hat auch das in sich. Okay, aber das diskutieren wir später dann. Genau. Ja, okay, über Ja. Gretchen. Vielen Dank. Und das Kind. Ja, ja. Ja. Und im Salatin Museum in Hyderabad gibt es eine Statue. Auf einer Seite sieht man Mephisto, auf der anderen Seite sieht man Gretchen. Und hinter diesem Statue hat man einen Spiegel gestellt, damit man diese Reflexion im Spiegel sehen kann. Das ist aus einem Holz geschnitten. Einer Seite Mephisto, auf der anderen Seite Gretchen. Salatin Museum, Hyderabad. Sehr schön. Also, Herr Professor, ich habe gerade das, also vielleicht so tief vorgestellt, Dam bhar ke liye. Und dann hatte ich gerade auch ein Thema für das Gespräch. Irgendwann sprechen wir vielleicht Liebe und unsere Erfahrungen. Haben wir gefunden oder Roselein gefunden? Oh mein Gott. Nein, Liebe macht uns blind. Ja, das macht blind. Viele sind dann blind geworden und viele vielleicht ja richtige Kicken bekommen. Okay, ja, das werden wir ja irgendwann hören. Vielen lieben. Das ist auch ein schönes Thema, Dave. Ja, also alle vielleicht sagen dann eigene Erfahrung. Das ist wichtig. Nein, da kommen Lügengeschichten heraus. Ja, bei uns darf man die Realität nicht sagen. Und wenn man sagt, dann ist er also ja keine richtige Person, böse wird er ja gesehen. Genau, aber trotzdem, einige Menschen sagen Erfahrungen von anderen und dann verstehen wir, oh, das ist deine eigene Erfahrung. Diese Weise bekommen wir auch dann Lügen und dann auch richtige Erfahrung. Das wird auch. Ja, stimmt. Das wäre auch interessant. Ja, Mag mal das. genau. Wir laden dann Sie auch ein. Okay. Vielen, ja. Meine Liebesgeschichte ist sehr, sehr lang. Dann können wir das Gesprächsthema für 2 Stunden halten, ne? Kein Problem. Vielleicht. Eine Stunde nur für Sie und eine Stunde also wir alle zusammen. Das geht, ja. Also mal sehen. Ja. Ja, jetzt weiter. Ja. Vielen lieben Dank, Freunde. Die Zeit ist und wenn jemand ja noch also letztlich was sprechen will, dann kann man vielleicht 30 Sekunden. Ansonsten die Zeit ist Wir treffen uns jetzt am Montag. Will jemand?